Der Dicke in Mexiko. Wo hat sich dieser dicke Brathahn so lange rumgetrieben? Ist er fremd gegangen? Oder bekannt? Nein, er ist auf dem Trip nach Mexiko. Dort verteilt er heiße Ohren. Dein Marsch! Nein! Drohen lauernd vier Kanonen, wird der Dicke sich nicht schonen. Da ist der mein Dicke! Ja, ja, gleich, ich eile! Ich schwitze ich in den Sand. Mit der linken Hand. Die haben einen Sprung in der Platte. Wieder links und wieder rechts. Hopp! Und hopp! Ah! Nein, nein! Du bist die zu erreißend, ja, das kenn ich. So, du kennst mich. Du bist doch der Typ, der mir den Beißring geklaut hat. Hä? Können wir? Wir können. Der Dicke in Mexiko. Ich zahle ihm nicht fünf, sondern zehn. Ja! Nein! Der Herr nimmt und gibt. Halt! Ja! Er stößt auf Öl, er landet Hiebe und findet auch ein bisschen Liebe. Bad Spencer! Wenn der Dicke hinlangt, wackelt die Prärie bis nach Tempico. Gehme Strauch! Hier, wieder zurück. Die Dicke in die Dicke. Die Dicke in die Dicke in die Dicke. Und das sind die Dicke in die Dicke, um weit zum Beispiel. Sitzker in der Dicke.